Ich hatte meine Waffe verloren. Barry war nirgendwo zu sehen. Ja gut, jetzt muss ich Barry finden. Scheiße. Der nächste Autounfall. Der wird des wohl sei. Des mein ich, schon der zweite oder dritte. Barry! Barry! Oh Mann, es geht dir gut. Es ist so schön, deine Stimme zu hören. Ich hab versucht, aus dem Auto rauszukommen, aber der Boden gab nach. Mann, was für ein Sturz! Keine Sorge, dein Starschnitt ist noch ganz. Vergiss den. Bist du okay? Ich bin in Büsche gefallen, hab aber keinen Kratzer. Du, da kannst du nie im Leben runterklettern. Das ist quasi wie eine Klippe. Ja, gut. Jetzt muss ich wahrscheinlich irgendwo da hinten rundum. Scheiße, meine Ausrüstung hab ich verloren. Oh, hey! Hier unten bewegt sich was! Barry, ein Besessener! Nimm eine Leuchtfackel! Ja! Ach, da vorne ist er. Barry, alles in Ordnung? Mir geht's super, Al. Alles okay. Er hat sich wohl noch nie mit einem waschechten New Yorker angelegt, was? Ja, Freunde, was haben wir da? Ist das die Farm? Schaut so aus, gell? Du musst deinen eigenen Weg zur Farm finden, Al. Ich warte dort. Barry, warte auf mich, okay? Al, ich bleibe nicht hier. Das wäre Selbstmord. Ich mache mich auf den Weg zur Farm. Ja, da ist er. Ich gehe vor und sichere das Gebiet. Du kannst ja nachkommen. Mach dir keine Sorgen. Hab alles im Griff. Jetzt ist er Rambo. Es würde in einem Desaster enden, wenn ich Barry nicht einhole. Ja, Barry der Rambo. Was haben wir da Schönes? Oh. Ach so, der Baum. Ja, gut. Solang grad der Baum umfallt. Ah. Wer? Oh. Vorsicht! Der Müll macht sich selbstständig. Und da hinten gibt's eine Seite, kann es sein? Schon, gell? Oh, sag einmal. Er schmeißt mir einfach das Regal vor die Nasen. Eigentlich hätt ich ganz gern wieder eine Kanone, gell? Und eine Lampe. Dann fühl ich mich gleich wieder ein bissel sicherer. Scheiße. Alter. War der Pfosten. Ja, der depperte Müll. Ich versteck mich. Ja, da ist mir wurscht. Wobei, kommt er von vorn. War nix. Krochen über das Tor. Ich brauchte Licht, um daran vorbeizukommen. Dafür brauch ich Licht. Ein Masten. Das ist eine Lampe. Pass auf. Dreihn mer mal da um, oder? Langt das? Und dafür bräucht ich grad noch einen Generator oder so. Oder einen Schalter. Ich hoffte, es gäbe irgendwo einen Generator, der die Lampen beim Tor mit Strom versorgt. Ja, da ist er eh. Wieder mal ein alter Dieselgenerator. Aber er geht. Da Aber schnell weg da. Im Wald vor mir bewegte sich etwas. Sich dem Feind ohne Waffe zu stellen, war gefährlich, aber ich hatte keine Wahl. Keine Waffe, dafür eine Lampe. Was steht da? Also, niemanden trauen. Das tu ich eh nicht. Ein Bayer vertraut niemanden. Ja, du Trottel, ich hab dich schon gesehen. Alter, lauf! Jetzt, Mann, ich werd kriminell. Der wird mich erwischt. Ja, da ist noch einer. Hört das auf? Scheiße, wohin? Geschwind ins Licht. Geht das? Alter. Ohne Waffe laufst gern, gell? Ein Auto entfernte sich von der Farm, und zwar in dieselbe Richtung wie ich. Wahrscheinlich war es Barry, der wieder ohne nachzudenken einen Vorstoß wagte. Der Barry? Ja, pass auf, das Farmgebäude, wo war denn das? Da hinten? Ja, noch weiter weg. Was haben wir da? Eine Hochleistungstaschenlampe. Ja, Batterien und mehr? Nix. Keine Knarre. Ich nemm das Holzscheitel. Geht genauso. Das Auto war unterwegs zur vorausliegenden Hütte. Es war nicht weit. Wenn es Barry war, würde ich bald den Schaden sehen. Eine Hütte. Ach, da drüben. Ja. Komm schon. Ja, sag mal. Die verfluchte Tor. Wer? Ich versuche, jede Seite zur richtigen Zeit am richtigen Ort zu übergeben. Ich zeige Ihnen, wie die Geschichte weitergeht. Ich hatte das Licht schon einmal kurz gesehen. Es war mir im Traum erschienen. Es war ein seltsamer Astronaut oder Taucher in einem klobigen Anzug. Er hatte meinen Pfad mit den Seiten gepflastert. Das Licht im Traum. Jetzt hab ich zumindest Leuchtfackeln gekriegt. Was haben wir da? Oh. Eine Bärenfalle. Ja, wer war denn da fleißig? Jetzt muss ich. Das die Hütten? Oder schon da? Irgendwas passiert. Seite. Und da gibt's eine Knarre. Endlich. Jemand hatte eine Waffe dagelassen. Es war meine Chance, die Farm zu erreichen. Also 14 Schuss. Ja, wer ist denn das da? Geht doch weg. Au. Du Hirn. Bin fort. Komm da oben. Dann könnte man zumindest die Kugeln sparen. Ja gut, doch nicht. Du lästiger Hund. Wart emal, Heilung. Jetzt. Jetzt schaut die Sach gleich anders aus. Oh Gott, ich hör schon wieder. Gesindel von hinten und von vorn. Alan, lauf! Geh du weg. Also, die schmeißen dauernd. Die Säcke. Ja, da vorne ist das Licht. Barry, ich komme. Halt dich bereit. Nächsten Hopperer. Da war nix. Jetzt einmal in Sicherheit. Ich sah das Auto, aber keine Spur vom Fahrer. Ja, der wird wahrscheinlich drin sein, oder? Tät ich sagen. Hallo? Ist hier jemand? Oh. Barry? Nicht! Danny! Du bist nicht da! Bitte! Was? Was? Was machst du? Ja, sag einmal, ein Todeskampf. Nicht! Es tut mir leid! Muni? Im Keller? Nein. Omat. Drücken. Ja, mich drücken? Warum? Achso, da ist nix. Dann drück ich da. Wer? Ich kenne Sie. Sie waren neulich im Gefängnis. Ja, wer ist das da? Ich war wieder bei der Farm. Wegen dem Schnaps, wissen Sie? Er macht einen klar. Die werden ihn nicht vermissen. Mein Gott, der Säufer schon. Klapse. Aber mein Kumpel, Danny, er ist verloren. Irgendetwas stimmt nicht mit ihm. Das ist nicht er. Wie die schlechte Fortsetzung von einem echt guten Film, wo der beste Freund plötzlich der Böse ist. Wer schreibt denn sowas? Ja, war's jetzt oder was? Ja gut, klinisch tot. Aber ich glaub, der hat nix so gespürt. Mit Schnaps im Magen. Was haben wir da? Ich habe in meinem Kopf alle Möglichkeiten durchgespielt. Wenn ich dem Dunkel weiter gehorche, wird meine Geschichte Alice nicht retten. Es ist eine Horrorgeschichte, die sie, mich und alle anderen in dieser Stadt töten wird. Niemand wird überleben. Die Dunkelheit wird alles verschlingen. Das wollte es die ganze Zeit. Es will frei sein. Es hat Alice benutzt, um an mich heranzukommen, sie als Köder eingesetzt, um mich weiter anzutreiben. Ich werde das ändern. Ich werde entkommen. Ich habe mich selbst in die Geschichte geschrieben. Ich bin jetzt Protagonist. Es fühlt sich wie ein großes Risiko an, ist aber der einzige Weg, Alice zu retten. Auch ich bin wie jeder andere Akteur an die Geschehnisse der Geschichte gebunden. Sie muss logisch bleiben, damit das hier funktioniert. Es muss Opfer geben, knappe Fluchten, Spannungsbögen. In einer Horrorgeschichte ist es nicht sicher, dass der Held Erfolg hat oder überhaupt überlebt. Als Nächstes werde ich meine Flucht beschreiben. Ich brauche Hilfe. Zane wird mir helfen. Ich werde es geschehen lassen. Ja, Alan, keine Sorge. Der Dunkelheit treib ich schon die Faxen aus. Ja, was haben wir denn da schon? Eine voll urinierte Matratzen. Pfui Deiwel. Schnell weg da. Nicht, dass ich mir was hol. Ja, wer stört denn? Ja, grüß Gott. net darf. So, mei. Bitte. Ja, wo ich da um? Bitte. Lassen Sie mich raten. Danny, hä? Das war Danny, mir wurscht. Tot is tot. Ja, wie komm ich naus? Pass auf. Hinaus. Geht schon. Oder? Ich komm net aus. Das kaputte Fenster war mein Ausgang. Ja, das. Die Farm war immer noch ein gutes Stück entfernt. Ich brauchte ein Auto, um schnell hinzukommen. Ja, was hammer dann da? Eine Blendgranate, ja, ganz gut. Sehr hilfreich gegen größere Gegnermassen. Ja, gut. Da geht grad wieder uff. Und jetzt möcht der Alan zur Farm. Ich schau mich um. Wenn Barry nicht hier war, steckte er wohl auf der Farm in Schwierigkeiten. Ich fühlte mich ein bisschen schuldig, weil ich an ihm gezweifelt hatte. Ich hatte mich bis hier allein durchgeschlagen, aber Barry war Barry. Was hammer dann da? Ein Turm. Und da hammer Goodies. Oh. Ja, da sind wir dabei. Wenn's was umsonst gibt. Da hammer Batterien. Muni und die Kisten. Mit zwei Blendgranaten. Und da herum. Aus der Bettgestell nix mehr, oder wie? Ja, gut. Hauen wir ab. Nehmen wir den da. Hat der mehr Licht? Ja, zumindest mehr Lampen. Ja, die leuchten aber nicht. Ja, und da war das Baumhaus. Wobei, ein Baumhaus is nicht, oder? Ein Ausguck, sag ich mal. Was hammer dann da? Ein Radio. Jagdgewehr. Die mein ich besser, ha? 14 Schuss. Was sagt denn Radio? Also, wie ihr alle wohl bemerkt habt, ist der Sturm, dessen Vorboten wir alle gespürt haben, endlich da. Die Jungs vom Wetterdienst sagen, dass er bis morgen früh toben wird, vielleicht noch länger. Lasst mich Ja gut, es quatscht wieder mal in die Nacht, Alter. vorlesen. Die Polizei sucht immer noch nach einer Frau, 30 Jahre, schlank, blond, mit blauen Augen. Sie hat sich vielleicht im Wald verirrt und ist womöglich bei einem Autounfall verletzt worden. Wenn ihr Ja, wer ist denn das da? Ja, hört auf. Scheiße. Die blöde Sau. Wollt ich grad wieder Munition sparen. Ich Geizkrung. Was sagst denn, wenn ich eine Blendgranate nemm? Er kann die normalerweise alle drei auf einmal weghauen. Jawohl. Bei ihr nix. Hier was Besseres. Na gut, weiter geht's. Pass auf, zur Farm. Da hinten? Oder gradaus?